Ihr kommt immer näher! Keine Sorge, Clumsy. Er wird sich nicht über diesen Steg trauen. Katzen hassen es, nass zu werden, weißt du? Mann, das war aber knapp, was, Schlaubi? Um Schlumpfesbreite. Aber ich wusste jeden Augenblick, was los war. Guck mal, Schlaubi, was ist denn das? Sicherlich eine... Oh, eine Flasche? Oh, ich höre was, sie sagt was. Hey, ein Genie! Und ich hab ihn gefunden, nämlich. Du hast mich gefunden? Naja, er ist nun mal, weißt du. Ah, das war ich, Genie Meanie, der euch gefunden hat, ihr Narren. Alle 100 Jahre komme ich aus der Flasche und erfülle drei Wünsche. Drei Wünsche? Aber zuerst müsst ihr mir die Zauberworte sagen. Auweia, Schlaubi, ich kenne kein einziges Zauberwort. Du etwa? Na klar, Rasseltassel? Rendi-Dendi? Nein! Prisseldissel? Nein, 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 und eure Zeit läuft ab. Bei Sonnenuntergang kehre ich wieder für 100 Jahre in die Flasche zurück. Egal, ob ich nun Wünsche erfüllt habe oder nicht. Och Mensch, das ist vielleicht ein gemeiner Genie. Falls er ein Genie ist, ich fange an zu glauben, dass er ein Schwindler ist. Ein Schwindler? Hilfe! Genie, Mini, lass uns runter! Runter? Aber warum denn? Nein, ich bin ein ehrlicher Genie. Falls euch also die Zauberworte nicht einfallen, dann bringt mich zu jemandem, der sie kennt. Na los! Oh, geht leise, ich liebe den Vogelgesang! Jawohl, Mr. Genie. Schau, Azrael, mein neuer Schlumpfprojektor ist fertig und jetzt wollen wir ihn ausprobieren. Ah, er funktioniert großartig. Sieh doch, Azrael, Schlümpfe. Und was ist das? Ein Flaschengeist. Ich bin ganz sicher, dass Papa Schlumpf Genie Minis Zauberworte kennt. Ja, und dann wünschen wir uns drei Wünsche und er muss sie erfüllen. Wünsche und er muss sie erfüllen? Oh, Skorpionstachel, oh, was ist das? Bildstörung! Zum Teufel, Azrael, ich muss diesen Genie Mini haben. Dann zeige ich diesen unappetitlichen kleinen Schlümpfen, wer wirklich der Herrscher dieses Landes ist. Was war das? Das ist Genie Meanie. Wow! Ich hasse Genies. Naja, um genau zu sein, nicht alle Genies. Schnell, wo ist Papa Schlumpf? Er ist Kräuter sammeln gegangen. Er wird spät zurückkommen. Tut mir leid, ihr Schlümpfe. Keine Zauberworte, keine drei Wünsche. Keine drei Wünsche? Kein Grund aufzugeben, lieber Herr Genie. Hier ist ein Kuchen, gerade gebacken. Für mich selbst. Oh, wie reizend. Und um euch zu zeigen, was für ein guter Kumpel ich bin, werde ich ihn mit dir teilen. Ja, ein echter Spaßvogel sind Sie, Mr. Genie. Ich finde, es war gemein. Immer mit der Ruhe, Blondie. Es ist genug für alle da. In Ordnung, das reicht jetzt. Ruhe, du blöder Genie. Nimm die Fäuste hoch und kämpfe wie ein Schlumpf. Hey, was ist das? Oh. Mann, was für ein gemeiner Trick. Nein, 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 Zauberworte. Falsch. Ah, hier ist Großvaters Buch von den Genies. Hier sind alle Zauberworte drin gesammelt. Hier, Genie Mini. Gehorcht auf die Zauberworte Pumpernickel Picke. Haha, nennt euren letzten Wunsch, Schlümpfe. Euer Genie Mini wird gleich einen neuen Meister bekommen.
Ihr Schlümpfe scheint für wenig Sachen gut zu sein, aber sicher brauchbar. Zum Amüsieren! Jetzt reicht's aber, du widerlicher alter Genie. Wünsche oder nicht wünsche, raus aus unserem Dorf. Ja, bevor wir dich rausprügeln. Nein, warte, sie spaßen nur. Sie meinen's nicht wirklich. Niemand prügelt mich hier raus. Aber ja, also Schlümpfe, Attacke! Was ist hier denn los? Papa Schlumpf, es ist ein Genie. Genie, Mini. Und er hat uns aus dem Dorf rausgejagt. Ein Genie? Also mit Genies hatte ich noch nie zu tun. Hey, du da, Genie. Hör auf, hier rumzuschlumpfen und benimm dich anständig, oder wir wollen dich hier in unserem Dorf nie mehr sehen. Ach nein, Opa, kennst du die Zauberworte? Zauberworte? Wie wär's mit etwas Futter zum Nachdenken? Oh! Genie, Minnie, nimm das sofort weg! Na sicher! Na klar! So sieht's doch noch netter aus! Pumpernickel, Pickel! Genie, Minnie, hörst du mich? Pumpernickel, Pickel! Oh, ich kann es nicht glauben, da sagt jemand die Zauberworte. Oh! Pumpernickel, Pick! Da, Azrael, wir haben's geschafft! Anfängerglück, aber in 10 Minuten geht die Sonne unter und ich verschwinde wieder in der Flasche. Also versäumen wir keine Zeit, Genie Mini. Wir wünschen sofort in Schlumpfhausen zu sein. Ach, nicht schon wieder in diesem langweiligen Ort. Also gut. Siehst du irgendwas von Gargamel, Häftling? Noch nicht, Schlumpfine. Hallo! Zauberlaute, Zauberpulver. Papa Schlumpf, Gargamel ist im Dorf. Ach du lieber Schlumpf, wo stehen diese Zauberworte? Autsch, hört sofort auf damit, das ist ganz ungezogen und widerlich. Genie, Mini. Ja, Meister. Ich wünsche, dass du sie sofort zurückholst, diese verdammten Schlümpfe. Dein Wunsch ist mir Befehl. Ja? Ja? Verdammt, so hatte ich das nicht gemeint. Ich will sie in meiner Kiste haben. Jetzt habe ich euch. Papa Schlumpf, wir sind die einzigen 2 Schlümpfe, die entkommen sind. Rette mich, wer kann! Genie, Mini, halt sofort diese Schlümpfe auf. Ich nicht, du hattest deine 3 Wünsche. Was, das waren sie schon? Genie, Mini, ich befehle es dir. Ich bin dein Meister. Mangus, Fangus, nein. Flubber, Blubber, nein. Gut gemacht, Azrael. Wir brauchen gar keinen blöden Genie Mini. Vanilla Gorilla? Nein. Lirum Larum Löffelstiel? Nein. Warte, hier ist es. Pumpernickel Pickel. Die Zauberworte. Schnell, Genie Mini. Ich wünsche, dass du Azrael und Gargamel auf Schlumpfgröße reduzierst. Nicht schlecht als erster Wunsch. Das ist ja entsetzlich. Schlumpfding! Papa Schlumpf, die hauen ja ab! Keine Sorge, 2 Wünsche haben wir noch. Das werdet ihr nicht mehr schaffen.
Nur noch 30 Sekunden bis Sonnenuntergang. Genie, Mini, ich befehle dir, alle Tricks ungeschehen zu machen, die du heute gemacht hast. Oh, was hatte ich denn getan? Genie? Ja, Meister. Das werdet ihr Schlümpfe mir büßen. Wartet nur. Also, es war sehr lustig, Schlümpfe, aber die Zeit ist um. Halt, warte. Es sind noch 5 Sekunden, bis die Sonne verschwindet und wir wollen unseren letzten Wunsch. Also, in Ordnung, in Ordnung. Genie, Mini, ich wünsche, dass du von nun an in deiner Flasche bleibst, bis du aufgehört hast, böse zu sein. Nein, das ist nicht fair. Ich bin so gern böse. Sieh mal, Muffi, da ist der Abendstern. Es heißt immer, wenn man den Abendstern sieht, kann man sich was wünschen. Ich hasse...